Sirenen. Warum machst du das mit mir? Sag mir, was kann ich tun? Du wolltest Liebe, gab ich dir, sag mir wozu? Du hast mich hintergangen, angelogen und das wozu? Jetzt kannst du rumprahlen, nein, ich würde es niemals tun. Liebe ist kein Wort, es verändert Menschen. Hör bitte gut zu, es verändert Menschen. Sie spielen pro Tag, sie denken nicht nach. Wozu das alles? Nochmal.